Story, der Schiffsbesatz zu Timberborn. Ja, also, ich muss jetzt mal e kurze Gschicht erzählen. Wie ma do herum sieht, hammer jetzt bei Zyklus 52 inzwischen. Ich weiß jetzt grad gar net, bei was ma waren in der letzten Folge, weil ich hab jetzt halt sieben Folgen aufgenommen gehabt. Gestern. Also beziehungsweise bei eierem Ding vorgestern. Hab schee Puffer gehabt. Ja, dann schau ich mich halt zu Minecraft aufnehmen. Und dann sag ich so, jo, Desktop Audio, beziehungsweise Audio, Mikrofon, schlagt net aus. Denk ich so, ja, okay. Vielleicht hat es seit gestern irgendwie resettet oder so. Ja, dann geh ich in so meine Aufnahmen ein und dann seh ich so, jo, alle Folgen haben keinen Sound, kein Mikro. Also überhaupt nix. Und ja, also 3,5 Stunden haben wir jetzt in der Zukunft. Ich hab ein paar Sachen rausgefunden, während ich gespielt hab. Wie man da sieht, ist ein bissel was anderes. Ich weiß nicht, ob ihr das genau seht. Aber wir haben ja da einen Block runtergesprengt. Und zwar aus dem Grund, weil jeder Block, der wo tiefer ist, 2000 PS oder Horsepower, PS per Hour oder so, Pferdestärkenstunden oder so, keine Ahnung. Irgendwie so. Dann haben wir da drei Pumpen jetzt und eben auch zwei Batterien. Ich sag einmal so, das ist noch nicht das, was daraus resultiert ist. Wir haben jetzt 24.000, wenn wir desto höher haben, desto mehr haben wir. Da haben wir ein bissel ausgebaut, den ganzen Ding. Das läuft so semi-optimal momentan, weil wir die ganze Zeit Energieprobleme gehabt haben. Und ich tu jetzt extra mal runter, weil ich kann das nicht einfach so jetzt sagen, weil das ist, ja, was, man kann übertreiben. Und ja, also, Punkt 1, wir haben auch zwei Windradl gebaut. Wenn man denkt, ja, wir haben vierte Pumpen gebaut, wir haben diese Pumpen finalisiert da und da haben wir eine 14.000 Stunden Batterie. Und man denkt so, ja, da haben wir unsere Batterien. Man sieht jetzt da schon, oh, da ist Dynamit, aber hey, warum ist da Dynamit? Man sieht da, da ist ein Gerüst aufgebaut aus Plattformen. Ja, ich sag einmal so, ich kann jetzt da ein bissel aufigehen. Ich find's immer noch sau over. Aber was willst du machen? Ich hab's halt gebaut. Für euch jetzt im Schnelldurchlauf. Jeder Block, der wo in die Höhe geht, hat 2000 Pferdestärke pro Stunde. Und ja, wir haben halt jetzt halt 24. Und pro Block, also pro Batterie haben wir jetzt da 48.000. Bis auf die vorderste, die hat nur 44. Aber um das jetzt gar nicht gehen. Wir können jetzt da springen. Ja, mir tut's echt leid, dass das irgendwie, ich weiß nicht, warum ich das nicht realisiert hab. Keine Ahnung. Weiß nicht, was ich da gehabt hab, dass das einfach, dass es so an mir vorbeigegangen ist, dass ich das nicht realisiert hab. Ich weiß es nicht. Aber nichtsdestotrotz, gehen wir jetzt da weiter. Da haben wir auf Nullebene. Wir müssten halt jetzt damit leben, dass wir die 3,5 Stunden nicht dokumentiert, mehr oder weniger, haben. Also, ich hätt's schon dokumentiert, aber es ist halt nicht ohne Sound und alles. Und es ist halt, ganz ehrlich, ich hab da 3,5 Stunden, haben wir die übel geile Ding gehabt. Aber was willst du machen? Jetzt macht man da weiter, wo wir sind. So, gehen wir mal aus der Ansicht aus. Dann haben wir da. Also, wenn jetzt alle vier Pumpen laufen, dann haben wir so einen semi-optimalen Wasserabtransport, mehr oder so weniger, würd ich jetzt mal sagen. Ich bin mir auch gar nicht mehr sicher, ob wir wirklich acht brauchen. Aber ich sag jetzt mal so, das letzte Mal hab ich gesagt, mir machen mal jetzt, dass ihr's jetzt mal auf dem aktuellen Stand habts. Wir bauen da noch eine Reihe Batterien her. Wie man sieht, haben wir halt da einfach sehr viel Energie. Da kommt auch nochmal eine Reihe her. Das heißt, da fehlt noch. Da gehört noch fertig gebaut. Das heißt, wir haben da zwei Reihen mit sehr viel gespeicherter Energie. Und dann tät mir auf diesem Weg, der wo jetzt da ist, tät mir unsere Energie nach unten führen. Und dann wird die da so, düdüdü. Aber die wird nicht da, düdüdü, sondern die wird, das ist auch schon wieder sowas. Das ist mir jetzt erst wieder aufgefallen. Die hätt ich da schon wieder an, oh, ich war schon wieder, also wenn du so viel spielst, so bist du dann irgendwann kirre im Kopf und blöd im Schädel, aber wird schon. Wir müssen es dann auf alle Fälle da unten irgendwie anschließen. Wir haben jetzt eine Energieproduktion von 10.000, dass die halt auch wirklich dauerhaft laufen können. Weil, wie man sieht, wir haben ja immer noch einen Wasserdurchfluss, der wo zu hoch ist. Und ich hab extra da schon so stark alles nach drüben gedrängt, dass das wirklich da oben muss. Und ich glaub, dass wir jetzt halt da einfach mal einen Damm einbauen. Das wollt ich letztes Mal schon machen. Und tu jetzt einmal priorisieren. Und schauen wir mal, wie's läuft. Prinzipiell sollte es genauso funktionieren. Ich glaub nämlich, dass wenn wir da auf vier kommen, wir haben jetzt bei 1, 2, 3, 4, das war diese Ebene da. Rein theoretisch, wenn man da überall aufbauen würde, dass wir die da haben, dann tät das schon gehen. Aber es pisst mich jetzt einfach grad immer noch an, dass das, boah, so dumm einfach. Weil ich nicht geschaut hab. Warum schau ich nicht? Ich versteh's einfach nicht. Mach mal die Musik da lauter. Machen wir da wieder ein bisschen lauter. Ja, und jetzt sind wir halt da am Warten auf Planken, Getriebe und so. Ich denk mal, da einer hat gerade Getriebe. Normale Planken. Oh. Aber wir machen so viel Getriebe. Müssen wir Getriebewerkstatt mal wieder ausschalten. Ah, dann schon wieder alle am Laufen. Ja, wir bloß zwei machen. Nehmen wir dafür nur eine Planken-Ding anschalten. Ja, wir haben ja zusätzlich, das hab ich noch gar nicht gesagt, wir haben ja zusätzlich da schon weggesprengt, dass wir mehr Wasser speichern können da herum. Ist ja auch vom Vorteil, würd ich jetzt mal sagen. Und wir haben es, glaub ich, noch nicht geschafft, dass es da wirklich noch viel mehr aufpumpt. Weil wie man sieht, es läuft da zwar, aber ich hab nicht das Gefühl, dass das so voll brutal aufpumpt, wie es meiner Meinung nach sollt. Ich glaub, dass wir da einfach Ding haben. Wir haben ja stetig. Oh, wart mal. Oh nein, wir haben, doch, wir haben. Wir haben hier. Es wird langsam mehr an. Oder wie? 2,5, 2,5, 2,5. Doch, es funktioniert. Es funktioniert. Also wir müssen aber wahrscheinlich noch eine Pumpe herbauen. Also die da, ja, ich will mir grad eigentlich, mir eigentlich gern wegbauen, aber ich glaub eher, dass das Sinn macht, da um zum gehen. Einfach da zum, so. Weil wir da haben jetzt ja sowieso eins tiefer. Da haben wir ja bis vorne haben wir tiefer. Tiefer haben wir da. Un dann dad ich sagen, mit dem einfach. Boah, das is halt echt doof wieder, gell? Da han Wohnheiser, da is a blöd. Ich weiß grad überhaupt net. Müsst ma das wahrscheinlich nochmal abbauen. Das umbauen. Dass das halt wirklich runden anfangt. Ei, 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 das is, also, stört mich schon a bissel jetzt. Ma merkt's vielleicht. Aber is halt schon so nervig manchmal. Du denkst dir so, ah ja, mega, so macht ma's. Un dann so, ah ja, na, so macht ma's net. Geht so net. Mach erst mal das. Un das. Un dann machst du das. Haben wir eigentlich da Wasser? Tatsach, mir kommen jetzt wirklich auf das, dass ma nur mehr haben. Hey, das is echt crazy. Die Überlegung war zwischendurch einmal, zum sagen, mir gehen mal net nur da nach oben, sondern ma macht dann da einfach auch noch Abläufe oder Umleitungen vom Wasser, dass es wieder da retour lauft und dass das da eina lauft. Dass zum Beispiel der Wasserstrang, der wo da lauft, gar nimmer da lauft, sondern dass das Wasser alles von unten kommt. Und das dann irgendwie entweder da reinlauft oder da reinlauft. Aber das is halt meiner Meinung nach noch so eine Zukunftsdenkerei. Weil mit dem jetzt ja die ganze Zeit schon springen da um Dynamit bauen, das bauen, da bauen. Da is halt auch immer Plankenproblem. Kriegen wir da überhaupt Planken? Ja. Okay. Is halt schon krass. Okay, aber dann kümmern wir uns mal ganz kurz mit der Energie, obwohl, na, halt, Energie, der wir ja, ich hab schon wieder gemeint, mit der Energie anders, aber also, is schon wieder vorbei da. Oh, wir können die erste Batterie da rum fertig bauen. Ich glaub, da können wir auch nimmer springen. Doch, da können wir nochmal springen. Genau. Dann mach das nochmal. Also wie das eigentlich entstanden is, das da, das is ja auch, ich hab mal gesagt, so, ja, is halt da so. Das is halt entstanden, weil man einfach, ah, Scheiße, jetzt hab ich's abgerissen. Das is entstanden, weil ich auf einmal so gemerkt hab, so, weiß nicht, ich bau da jetzt einfach mal eine her, vielleicht bringt das ja mehr. Und dann hat das einfach so viel mehr gebracht. Und denk mir so, da hab ich auf einmal den Durchblick auf einmal gehabt, denk mir so, wieso is mir das nicht schon viel eher eingefallen? Is ja logisch, desto tiefer das das runterlassen kann, desto mehr kannst du ja auch speichern, weil du viel mehr Ablassmöglichkeit hast. Und dann hab ich mir überlegt, wie hoch kann man den bauen? Das is halt so die Frage, ne? Und dann kommt da wieder der Punkt zum Tragen. Ja, geht. Das weg. Ich muss sehen, ob das da. Ah, da schau. Okay. Die drei werden pausiert. Die andere kann dann gebaut werden. Perfekt. Gut. Dann lassen wir das jetzt einfach mal laufen, weil das war der Plan letztes Mal, dass wir da sagen, wir lassen das jetzt einfach da hinlaufen. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, wahrscheinlich war's ein ziemlich langweiliger Strang jetzt halt. Von dem her, dann können wir jetzt halt mehr durchstarten. Wenn wir jetzt halt da endlich mal Strom haben, beziehungsweise Energie, Ist ja ganz interessant, dass wir jetzt wirklich bei 13 stehen. Und zwar dauerhaft anscheinend. Wieder zurücksetzen. Das ist echt interessant. Oh, mein Nacken. Sitz also komisch momentan. Ich hab mir das so angewohnt schon, dass mein Bildschirm so rechts ist, dass ich mich schon wieder so grad zum Bildschirm hin sitz. Wo jedes Mal gegen den Plan war, was ich wollt. Okay. Okay, okay. Frag ich mich. Das Problem ist halt, man kommt da zwar so her, dass man sagt, ja, können wir machen. Aber ich muss ja ehrlich sagen, das ist halt nicht mein Plan gewesen, ne? Dass man dann da so sagt, ja, das macht man halt. Ja, okay, da ist eh der Schluss. Da ist eh der Schluss. Das heißt, man müsst da noch mehr Treppen bauen. Das tät mehr Sinn ergeben. Das tät mehr Sinn ergeben. Also, wenn wir da eins, zwei, eins, zwei, drei, vier. Also das war schon mal eine Vierer-Ding. Das war schon mal eine Vierer-Ding. Das heißt, man tät dann da mindestens jetzt mal zwei wegspringen. Bis daher. Mindestens. Dö, dö. Dann können wir da nämlich einen Weg einerspringen, wie wir's da gemacht haben. Dass es da einmal läuft. Und dann, also ich weiß jetzt nicht, wie wir's genau machen, aber nach und nach wird das schon. Und ja, na klar, mir könnten auch sagen, oh, wir machen jetzt halt Golems oder so. Aber das ist halt, der Plan war, dass man sagt, jo, wir können mit so einem Wasserding ein ganz Gebiet fruchtbar machen, dass man da sagen kann, jo, wir können da so Treibstoff herstellen, die Teile können wir alles da hinliefern, dann können wir die da bauen und dann können die überall dazuhelfen. Und deswegen hab ich nochmal so gedacht, so, jo, wir machen da einfach irgendwo, sagen wir, wir sprengen mal das Ding da weg oder so. Dann haben wir da einen Bezug daher. Und man sagt, man kann da einfach einen Bezirk bauen. Da kann man verbinden mit dem Bezirk irgendwie. Von daher. Oder daher. Könnte man dann auch direkt machen. Dann kann man den verbinden mit Metall von unten irgendwo. Und dann läuft es einfach. Und der Plan war ja, dass man sagt, ja, wir können ja einen Katalysator da bauen und dann können wir da so, ja, die Raffinerie können wir da bauen, dann können wir diese Treibstoffsachen da machen. Und dann ist das wieder dieses Ding, man braucht Ahornsirup und Sonnenblumen, dass man dieses andere da herstellt. Ich weiß nicht genau, was es ist, weil ich kann's nicht anklicken. Und das kann ich, wart mal, das können wir da, glaub ich, anschauen, gell? Ja, halt, verteilen mit. Wo ist Katalysator? Genau, den Katalysator, den braucht man, glaub ich, für die Bebauung da. Und das andere kann man anscheinend. Ah, da ist der Biokraftstoff, dieses. Und den braucht man dann, dass sie die wieder auffüllen von allein. Irgendwas war da zum. Ah, genau. Für den Körperteil braucht man einen Biokraftstoff. Prinzipiell kenne ma alles mache. Is for real einfach so. Do braucht ma einfach nur den Biokraftstoff, den wo ma do mit Kartoffeln, Karotten oder Teichrosen herstellen könnte. Ich glaub, dass Kartoffeln am klügsten war, weil Kartoffeln kann ma einfach easy cheesy anbauen, vor allem wenn ma Wasser am Standort dann hat. Und dann haben ma das ganz einfach gemacht. So. Und deswegen tät ich sagen, jo, mache ma so. Mit dem grad, mir haben halt immer noch so viel Wasserabfluss, Abfall oder Überfluss. Und jetzt kommt der Punkt, wo nur noch diese vier Pumpen da sind, wo jetzt erstmal nur die Energie reichen muss, was das macht und was da ist. Das sind halt da so 10.000. Eigentlich, die sind so niedrig. Da war was. Da war was. Ach, da gehen wir wieder P und Pausen. Ah, okay. Da können wir schon mal sprengen. Dann kann ma da schon mal den Weg fürs Wasser ebnen. Und dann sagen sie, jo, du gehst auf vierer. Gehst auf vierer. Und dann gehst so. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Und dann gehst da. Da. Das muss dann erstmal reichen. Und das Schöne ist, mir können da jetzt einfach erweitern, wenn's ist. Und ja, mir werden da einfach dann Batterie mit anschließen, das ist mir dann egal. Weil da können wir einfach von der Seite sagen, jo, schließ einfach an. Und dann dreht sich das einfach trotzdem mit. Das ist mein Ziel auch. Also. Frage ist, wie viel. Haben wir einfach 100 Dynamit da. Beziehungsweise Sprengstoff. Wie viel Getriebe haben wir eigentlich da? Wir können eins einfach immer instant bauen momentan. Metall haben wir 500. Ich versteh aber eins nicht. So, mal nebenbei. Das ist nie voll, aber mir kriegen wir auch nie Ding. Bringen mir das irgendwo anders hin? Wir haben doch kein, nein, wir bringen das nirgends hin. Aber warum kriegen wir das nicht? Tut einfach mal nur eine einzige wieder. Das ist was, was ich überhaupt nicht check. Und die da keine Leute drin. Das sind die da. Scheiß, oh, die haben zwei, drei Sachen zum da, die da. Versteh das einfach nicht. Ich verstehe das nicht. Aha. So, der bringt alles zum Metall. Aber warum machen die das nicht richtig? Das ist, was ich überhaupt nicht verstehe. Weil ich hab da 800 da. Bringt einfach keiner runter. Ist denen einfach vollkommen egal. Nur mal so nebenbei. Ah, da. Können wir da gleich nochmal platzieren. Ah ja, da müssen wir eh nochmal warten jetzt mal schnell. Das ist mir auch grad noch was aufgefallen. Das ist eigentlich gar nicht so intelligent da. Wir können dann da nochmal hin. Ah, das ist jetzt unangenehm. Jetzt muss ich die Gebäude da abreißen. Das ist jetzt schon doof. Scheiße, dass des so viel kost. Pumpt des do eigentlich noch? Do kummt gar nix mehr. Des is unglaublich. Do kummt einfach instant nichts mehr an. Obwohl do a Stand von 265 is. Un des überall einerlauft. Selbst was ich überhaupt nicht versteh. So, dalli. Wie schaut's do unten aus? So, mehr Dynamit. Naja, do kenne mer jetzt wieder Treppen herbauen. Kenne mer wieder Treppen herbauen. Des do kenne mer eigentlich aa mal. Des do hier wegmache. Batz mal hie. So, drei. Dass mer immer nur do hiekumme. Also wenn ich die Erfahrung von do schon gehat hätt un auf der anderen Seit, auf der Seite, hätt mer des wahrscheinlich ganz anders gebaut, aber wird schon. Des wird schon. Des heißt, do kummt die Pumpe her. Eins, zwei, drei, vier. Dann geht do e Plattform her. Weil do natürlich des hergehört. Dann des. Einfach nur als Pufferding. Dass des do gemacht wird. Gehn mer wieder in Pausieren. Drei noch. Drei Dinger han se noch. Gut. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Sagt es mir noch, dass ich heit ein bissel schlecht gelaunt war. Wegen der verlorenen Sim-Folgen. Die Folgen, die wo im Void san. Ich werd's euch niemals sagen, weil die san einfach stumm. Also, macht euch keine Hoffnungen draus. Bis morgen, da sehen wir weiter. Habe die Ehre.